Horrors. Hey Leute, willkommen zurück zu Trine. Wir stehen hier an unserem Checkpoint und müssen irgendwie versuchen, durch diese Wand durchzukommen. Wir könnten es ja mal mit dem Ritter versuchen. Aber für diese massive Wand ist er doch etwas zu schwach. Ich weiß gar nicht, diese Faust hängt da schon so provokant. Die müssen wir bestimmt... ich habe da so eine Idee. Ich glaube, wir können mit dem Zauberer hier oben diese Guddel schieben. Jawoll! Bam! Ganz genau. Schön die Faust in die Wand zimmern. Natürlich kriegen wir wieder Besuch. Das war ja klar. So. Weiter geht's. Kommt noch einer? Nein, ich glaube, jetzt haben wir es. Obwohl, da kommt jetzt noch einer. Aber wir haben unseren treuen Gefährten hier dabei. Der regelt das schon für uns. Ein Geschenk. Ein Geschenk, ein Geschenk. Was bringt uns das denn jetzt? Was haben wir jetzt? Ich habe keine Ahnung, was uns das Geschenk jetzt gebracht hat. Aber ich denke, das finden wir noch im Laufe des Spiels heraus. So, ist hier unten noch irgendwas? Also ich kann mir vorstellen, dass das Ganze hier kein 100% Run... großartig. Au. Das wird bestimmt kein 100% Run. Aber ich gebe mir Mühe, alle Geheimnisse, oder so viele wie ich nur kann, zu finden. Aber ihr müsst ja auch noch etwas haben zum Erkunden. So, wieder ein Bogenschütze. Zack. Boah. Nochmal. Ach, da ist auch noch was. Wie kann das denn hier? Was ist denn hier los? Sehr wohl, sehr schön. Ach, da lag auch noch eine. Oh jemine. Die Stacheln unten sehen sehr gefährlich aus. Und die tun auch verdammt weh. Aber zum Glück tun die nicht nur uns weh. Mal eben gucken, wann können wir springen. Boah, das geht ja gar nicht. Dann können wir da mal rüber. Jetzt. Boah. Und auf den Ritter. Und so. Schnell rüber. Und weiter. Da unten sind nur wieder böse Stacheln. Da wollen wir nicht rein. Alter, was geht denn hier? Die stürzt alles zusammen und wir sind doch gleich tot. Das gibt's doch gar nicht. Komm schon. Da kommt noch... Die blöden Untoten, die kriegt man ja auch nicht tot, ne? Das ist ja... Ach, cool, danke. Oh. Tschüss. Wir sollten da nicht runterfallen, habe ich so die Befürchtung. Das könnte uns unter Umständen nicht so gut tun. Ach, hier haben wir auch zum Glück noch wieder einen Checkpoint bekommen. Ich gucke nochmal schnell hier rechts. Ne, da ist nichts. Dann würde ich sagen, gucken wir mal, ob wir hier irgendwie weiterkommen. So, das kippen wir uns mal um. Aber da haben wir auch noch was. Also an was ich mich... Oh, verdammt. Noch auf jeden Fall noch erinnern kann von meinem ersten Spielversuch. Beziehungsweise von meinem letzten Mal, wo ich das Spiel gespielt habe. Dass ich sehr gerne die Diebin spiele. Das werdet ihr mit Sicherheit auch noch merken. Weil die mit ihrem Enterhaken einfach super cool ist. Was die alles kann. Aber wenn ihr das Spiel spielt, was ich nur empfehlen kann, es lohnt sich. Es macht einen Heidenspaß.
Wenn ihr das Spiel spielt, dann könnt ihr natürlich auch versuchen, alle Rätsel anders zu lösen als ich. Man muss nicht die Diebe nehmen, man kann den Zauberer nehmen. Ich weiß jetzt nicht, inwieweit der Ritter einem da hilft. Ich will hier runter. Hier ist nicht ein Stein, vielleicht können wir den da drauf schmeißen. Nee, das hilft uns nichts. Dann gehen wir, würde ich sagen, mal hier weiter. Boah, Alter. Das war schon ganz schön knapp. Das ist eine ganz schön baufällige Höhle. Was geht denn hier? Was geht denn? Ach, hier haben wir einen Schalter. Natürlich. War ja klar. So, da oben haben wir auch noch... Warte, ich glaube, das können wir da kaputt machen. Okay, warte, wir machen jetzt hier Kooperation. Ritter und Zauberer. Sehr gut. Ja, die müssen sich als Team noch ein bisschen finden. Aber das wird schon... Au! Autsch! Das wird schon, das kriegen die schon noch hin. Oh! Und da haben wir jetzt auch schon den ersten aus unserem Team verloren. Moment, ich gehe nochmal eben zurück. Die bekommen wir nämlich immer an den Checkpoints wieder. So, jetzt haben wir... Oh Gott. Oh Gott, oh Gott. Nein, nicht da runter. So, hier weiter. So, jetzt können wir hier mit dem Ritter so durch. Und jetzt ist hier nämlich die Tür offen. Können wir uns da dranhängen? Nee. Dann würde ich sagen, versuchen wir mit dem Ritter auf den einen Vorsprung da zu kommen. Das hat nicht so gut geklappt, aber wir machen trotzdem mal mit dem Ritter weiter. Der ist eindeutig die bessere Wahl für diese Situation. Aber ich will das Teil da oben eigentlich schon noch irgendwie gerne haben. Ach, hier können wir uns dranhängen. So, jetzt. Au. So, und jetzt. Nein! Ach, komm schon! Gibt's nicht! Nochmal eben abwarten. Oh. Okay, lassen wir das. Gehen wir zu dem Checkpoint. Mal weiter. So. So. Oh, jetzt müssen wir hier einmal kurz skillen. Skillen ist ein super Talent von mir, das kann ich nämlich hervorragend. Habt ihr ja jetzt gerade festgestellt. Oh, da oben ist die Kiste verschwunden, die wir gerade gemacht haben. Na gut. Dann machen wir die jetzt aber nochmal alle schnell weg. Bevor wir uns hier... Ach, wie cool. Seht ihr das? Seht ihr das? Da rechts am Bildschirm. Ich bin gerade, leider bin ich gerade etwas abgelenkt hier. Seht ihr? Der lebt noch? Ne, der ist tot. Da rechts die Truhe. Hier. Die will ich haben. Wie kommen wir denn da hin? Können hier nicht durch. Müssen wir uns hier rumfahren lassen? Ne, da werden wir rausgeschoben. Dann würde ich sagen, gehen wir erstmal hier oben weiter. Bestimmt kriegen wir noch eine Fähigkeit oder so, um da hinzukommen. Vielleicht kann sich der Zauberer ja noch teleportieren irgendwie. Ach komm schon. Du kriegst auch noch einen drauf. Ach, da oben ist eine Wippe. Da müssen wir bestimmt eine Kiste draufstellen. Dann würde ich sagen... Ach, na toll. Ach, komm schon. Würde ich sagen, gehen wir da mal hoch. Auf die Wippe. Das ist jetzt nicht dein Ernst hier.
So. Ich habe ja auch das Gefühl, dass die Diebin besser springen kann als alle anderen. Ach nein, die müssen keine Kiste draufstellen, sondern hier müssen wir es kaputt machen. Oh, so. Und ich bin ja mal der Meinung, dass hier oben ganz bestimmt noch etwas ist. Ja. Man muss sich nämlich in Trine angewöhnen, in jeder Nische, in jeder Ecke nachzugucken. Denn es ist immer noch irgendwo irgendetwas versteckt. Komm, ich mache euch alle weg, ihr. Ich habe ein Schwert und ein Schild und krieg gerade auch irgendwie was auf den Deckel. Aber du da oben kriegst auch noch einen. Passt. So, aber hier war auch noch was links, glaube ich. Ach, jetzt weiß ich, wie wir zu der Truhe kommen. Wir können uns nämlich jetzt hier mit dem Schaufelrad rüber schieben lassen und stehen an der Truhe. Ich bin gespannt, was wir bekommen. Halskette des Lebens. Das sieht sehr schön aus. Wahrscheinlich ist diese Reise nicht umsonst. Lasst uns eine Vereinbarung treffen. Ich werde euch dabei helfen zu finden, was ihr sucht. Dafür bekomme ich den ganzen Schmuck. Ich muss gestehen, die Kette sieht an dir sehr gut aus. Es ist abgemacht. Hauptmann Bierhardt würde das nicht billigen. Ja, unser ewiger Junggeselle, der Zauberer, versucht sich natürlich direkt bei der Diebin einzuschmeicheln. Aber unserem ehrenvollen Ritter, dem gefällt das Ganze ganz und gar nicht. Er ist nur auf Ehre und Ruhm bedacht. Reichtum ist ihm nicht wichtig. Achso, hier können wir oben oder unten hätten wir hergehen können. Da oben ist aber noch was. Oder? Ne, hier kommen wir auch nicht weiter. Da können wir nicht so schnell eine Kiste hinstellen. Dann würde ich mal sagen, versuchen wir mal den Weg oben rum. Oh, ach, wie cool. Dann nehmen wir mal den Fahrstuhl. So, und hier müssen wir dann einmal weiter. Und hier. Jawohl, ja. Dann machen wir es mal auf die sichere Methode. Safety first. Wir stellen hier mal eine Kiste vor. Jetzt haben wir nur noch auf einen, den wir achten müssen. So. Das läuft hier ja gerade ziemlich gut. Aber ich bin mir sehr, sehr sicher, dass das noch sehr viel schwerer wird. Warte, jetzt habe ich gar nicht drauf geachtet, ob hier unten noch was war. Seht ihr? Seht ihr, man muss immer genau überall nachgucken. Man findet immer irgendwo etwas. So, den drehen wir uns noch mal wieder ein bisschen zurück. Gehen weiter, dass die Wippe andersrum kippt. Und schaffen den Sprung natürlich nicht. So, aber jetzt. Jetzt haben wir's. Leute, ihr müsst zugeben. Ihr müsst zugeben, dass das gerade ziemlich gefährlich ist hier. Aber was ich eigentlich sagen wollte... Moment. Ich mach eben hier aufräumen. Ihr müsst zugeben, dass das ziemlich genial aussieht hier. Mit der Brücke. Oh je. Jetzt haben wir auch noch unseren Ritter verloren. Mit der Brücke und diesen Rädern hier. Ich finde es Hammer. Und die Zeit ist leider auch schon wieder um. Es macht sau viel Spaß. Es spielt sich fast von alleine, dieses Spiel. Und was man jetzt zu sehen bekommt, ist echt ein Augenschmaus. Es macht einfach Freude zu sehen, was sich die Entwickler so einfallen lassen haben. Und ich hoffe, ich kann euch alle wieder in der nächsten Folge begrüßen. Ich freue mich schon. Bis später. Ciao, ciao.